Heute kommen folgende Themen, jetzt muss ich einmal ablesen. Heute kommt also der Film von gestern über behindertengerechte Villa. Da sind ja viele Zuschriften gekommen, da gehe ich also gerne drauf ein. Die Rechtsgrundlage hier in Thailand, was wir da schon vorbereitet haben, um ein Grundstück zu kaufen. Weitere Videos, die mit dem Mohammed kommen, werde ich euch mitteilen. Dann werden wir mal die Flugpreise ansprechen hier nach Thailand. Ja, und dann haben wir wohl einen Dummschwätzer im YouTube-Kanal, der über den Mario und über mich herziehen. Da will ich mal kurz drauf eingehen. Das Rätsel wird aufgelöst mit der Kappe. Ich muss noch eine Kappe gleich holen. Und jede Woche das Treffen im Treehouse. Einen schönen guten Morgen, liebe Zuschauer. Ja, es hat sich die letzten Tage einiges getan. Vor allen Dingen war der Schwerpunkt jetzt über diese Schwerbehindertensiedlung, die da gebaut werden soll. Da gehe ich gleich drauf ein, aber heute Morgen gehen wir erstmal auf das Wetter ein. Ja, mit der Kameraeinstellung seht ihr da hinten nur Nebel, aber es sieht viel besser aus. Gestern war es dann auch relativ trocken geblieben. Ich habe hier einen Vogel sitzen und dann zeige ich euch mal, wie das Wetter heute Morgen aussieht. Wie immer fangen wir mit der Temperatur an, 27 Grad, 75% Luftfeuchtigkeit, ist also eine ganze Menge. Ich hoffe, es regnet heute nicht. Ja, hier haben wir die Sicht, hinten sieht man den Marine Park, also die Sicht ist heute ganz gut. Wir sehen unsere Palme, die hat ja den Geist aufgegeben und da hat sich mittlerweile nichts dran geändert, die Blätter fallen nicht ab. Übrigens, auf einem fremden Grundstück darf man nicht einfach die Palme fallen. Ich habe mal gehört, 30.000 Baht Strafe, wenn man das macht, ohne die Genehmigung vom Besitzer. Also daher bleibt die erstmal stehen und wenn ich den natürlich mal ansprechen könnte, wenn ich weiß, wer es ist, dann würde ich also schon die Palme umnieten, weil die stört jetzt im Bild. Jetzt schwenken wir mal weiter rüber. Ganz hinten, ihr glaube ich seht das nicht, das ist Koh Tao. Wir haben also 50 Kilometer Sicht heute und die Nachbarinsel hier von Koh Phangan. Wir sehen heute auch Koh Phangan sehr schön. Ich kann also auch einzelne Gebäude erkennen da hinten fährt auch die Fähre. Das sieht gut aus. Und hier haben wir den Blick zum Berg hoch, da hängen also nicht die Wolken drauf. Also wenn man da oben schon ein Haus hat, hat man eher die Chance, in den Wolken zu leben. Da hinten sieht man auch die einzelnen Inseln vom Nationalpark. Und jetzt schauen wir uns mal die Wettervorhersage im Internet an. Ja, die meisten kennen ja jetzt schon die Karte. Hier oben übrigens ist auch der Name dieser Software oder dieser Internetseite. Man kann die auch auf seinem Handy runterladen. Hier unten haben wir Koh Samui und Koh Phangan. Und hier haben wir rechts eine richtige Regenfront, die heute also noch ankommen soll. Wir haben heute den 18.11. und dann gehen wir mal im 3-Stunden-Takt gehen wir mal durch. Wir werden also heute noch einiges mitbekommen und das Ganze ist dann gegen Abend weg und da schönes Wetter, morgen früh sieht es sehr gut aus für den Morgen und jeden Nachmittag soll wieder Regen kommen. Also ist sehr, sehr wechselhaft, wie ihr seht. Ich kann mal rauszoomen, wie es hier ringsrum aussieht. Und ich muss natürlich jetzt hier oben ist ja Rayong, da ist ja der Florenz ab dem Dezember. Ihr seht, da oben ist also kaum was und hier kommt noch einiges, da ist Dienstag zum Beispiel, da kommt einiges drauf zu. Dienstagabend haben sie auch in Rayong Regen. Ja, das sind die Wettervoraussichten, sehr, sehr wechselhaft, aber die Temperaturen sind noch immer gut und das macht die Sache auch ein bisschen angenehmer, wenn es schon mal regnet, dass wenigstens die Temperatur okay ist. So, jetzt gehen wir mal auf die einzelnen Themen ein, die ich vorab angesprochen habe. Ja, viele haben sich ja das Video angeguckt, wo ich die Siedlung vorgestellt habe, die für Behinderten oder mit einem Handicap gebaut werden. Ich habe festgestellt, dass also Bilder oder Videos mehr aufgenommen werden als das, was ich sage oder der Mohammed gesagt hat.
Wir haben gesagt, dass nach dem individuellen Fall der Person, die ein Haus kauft, das Haus umgerüstet werden kann. Ihr müsst verstehen, dieses Video, was ich da gezeigt habe, das ist schon mindestens ein Jahr her, wo das also gemacht worden ist. Dann dachte man noch nicht an den Florenz. Ich bin ja vor 3 Wochen das erste Mal mit dem Mohamed zusammengekommen und habe erst erfahren, dass er das entsprechende Fachwissen hat und beteiligt ist auch hier an einer Baufirma. Und da habe ich das Thema direkt mit ihm aufgenommen. Dann kann natürlich das noch nicht in diesem Video umgesetzt werden, was ich mir da vorstelle für euch. Mein Interesse war ja nur darin, jemanden zu finden, der willig ist, die Villen, die normalen Standardvillen, die geplant worden werden, umzubauen auf deine Bedürfnisse. Meine Tochter rief gestern auch an, die ist also diplomierte Altenpflegerin und sagt, Papa, was ist denn das? Das sind ja überall Stufen, da kommt ja keiner in den Pool rein. Ja, das stimmt, in dem Video wurde das nicht dargestellt. Ich habe gestern mit dem Mohamed darüber gesprochen, der hat sofort gesagt, kein Problem, ich werde dem Architekturbüro Bescheid geben. Und die machen jetzt so eine Videosimulation, wie das aussehen könnte. Also nochmal. Die Siedlung, die ist ja schon vor längerer Zeit geplant worden für normale Menschen ohne Behinderung. Da sind ja auch die Hohlblocksteine draußen, die Straße und vieles mehr. Und da ich jetzt den Wunsch geäußert habe, ein offenes Ohr zu finden beim Bauunternehmer und beim Architekten, die Villen, die geplant waren, umzubauen, da war ich ja schon glücklich, dass sie darauf eingegangen sind. Also nochmal, wenn du eine Behinderung hast, mit einem Rollstuhl zum Beispiel, da werden dementsprechend auch die Rampen da reinkommen. Man wird auch in den Pool, ich bin ja kein Fachmann, aber irgendwie muss ja diese Person auch in den Pool reinkommen, dass daneben ein kleiner Kran ist, kann ich mir vorstellen, wo er eingesetzt wird. In der Badewanne, Querschnittsgelähmte, die da eben halt eingebracht wird. Das sind aber alles Zusatzkosten natürlich. Das muss man also hier berücksichtigen. Dieses Video, was ich da euch gezeigt habe, war also schon ein Jahr alt und wird jetzt hier und da ein bisschen überarbeitet, dass man sieht sehr wohl, dass das behindertengerecht gebaut wird. Außerdem, 4 Mann haben sich gemeldet in den letzten Tagen, die Interesse daran gezeigt haben. Und dann, ich gebe ja nur die Information weiter, ich will ja gar nichts damit zu tun haben weiter, ich bin auch kein Makler oder sowas. Mir geht es darum, dass meine Gruppe, die ich ja hier habe, euch, die älteren Menschen, die sind ja zwischen 55 und sehr alt, dass die einen Ansprechpartner bekommen. Das bin ich eben halt in dieser Person und ich gebe das weiter. Ich kann mich da gar nicht weiter drum kümmern. Diejenigen, die Interesse daran zeigen an so einer Villa, die müssen nachher im Endeffekt sowieso über den Mohamed mit dem Architekten reden. Und natürlich wäre es schön ein Besuch hier, obwohl über Skype geht sowas auch. Da kann man miteinander kommunizieren. Erstens, was man für eine Behinderung hat. Das ist ja ganz wichtig. Und daraufhin wird dann die einzelne individuelle Villa umgerüstet. So. Ich hoffe, dass diesbezüglich jetzt die Luft da raus ist. Da kamen nämlich einige richtig negative Kommentare rein, die ich auch gelöscht habe, weil eben halt die Information, die ich da gebracht habe, nicht 100%ig war, sage ich mal. So, dazu kommt noch, was ich festgestellt habe, es waren auch welche dabei, die meinten, das wäre also nicht in ihrem Budget. Ja, es gibt Arme oder Normalmenschen, die hier nach Thailand kommen und es gibt auch sehr Reiche, die ich in meiner Gruppe habe. Und ich möchte ja auch alle bedienen mit Informationen. Wer mich anschreibt an Rente, dem antworte ich genauso wie dem Multimillionär. Der kriegt auch seine Informationen und jetzt ist es also für die Gutbetuchten, sage ich mal, wo ich eine Information zukommen lassen und mit einem Handicap nach Thailand kommt. Also wartet mal ab, ich habe da mit dem Mohamed noch einiges vor.
Wie ich schon vorab gesagt habe, jetzt wird der Architekt, der ist informiert worden, der macht jetzt mal ein paar Illustrationen, wie sowas aussehen kann. Und dann ist es ja auch wichtig, was hat er für ein Handicap? Müssen die Türen 1 Meter breit, ich glaube 1 Meter sind die breit im Krankenhaus, dann müssen natürlich auch dementsprechend die Türen größer gemacht werden. Das wird alles berücksichtigt vom Architekten und dann bekommt der Kunde dann einen Kostenvoranschlag, wie viel das auch mehr kostet. Aber man geht 100%ig auf die Bedürfnisse des Einzelnen ein. Ich glaube, das ist erstmal genug. Ich hatte jetzt auch schon ein Gespräch mit dem Anwalt, mit dem Bauherr und mit dem Mohammed. Da kommt dieser Tage noch ein Video raus, wie die Rechtsgrundlage ist, hier ein Grundstück zu erwerben. Und dann haben wir noch beim Architekten einen Termin. Dann kommt noch ein Gespräch mit einem zuständigen Arzt im Krankenhaus, weil der Mohammed, der will also wirklich dieses Netzwerk aufbauen. Wir haben auch darüber gesprochen, dass ein roter Knopf irgendwo ist. Dann wird dementsprechend auch der Notdienst informiert, dass er dann kommt und auch mit ambulante Pflege. Das haben wir auch angesprochen, dass es also wird mit beinhaltet. Also das ganze Paket für Menschen, ältere Menschen, die irgendwie Hilfe brauchen, um in den Tag reinzukommen und wenn es Insulinspritzen ist, Blutdruck messen und alles, was dazugehört. Aber wie gesagt, ich bin kein Fachmann und daher gebe ich das dann auch ab. Und diejenigen, die da Interesse dran haben, die können mich erstmal anschreiben und dann gebe ich die Adresse weiter vom Mohammed und dann können die miteinander kommunizieren. Das zu diesem Thema. Ja, ich sagte Flugpreise. Ja, da bin ich angeschrieben worden, dass die Flugpreise momentan sehr hoch sind. Und ich musste leider sagen, ich habe da keine Ahnung von. Ich habe keinen Bedarf zu diesem Thema, aber ich schlage Folgendes vor. Wenn du schon deinen Flug gebucht hast, und kannst du das gerne unten in den Kommentaren reinschreiben, wie viel der auch gekostet hat und welche Fluggesellschaften das ist, damit die anderen Zuschauer hier in meinem Kanal schon mal einen Anhaltspunkt haben, wie viel kostet es, nach Bangkok zu kommen, nach Koh Samui. Ich schöpfe da aus dem Leeren, ich habe da keine Informationen, aber hier seid ihr gefragt, die da am Fernsehen sitzen und schon eure Buchung getätigt habt, dass ihr eure Informationen weitergibt. Schreibt das einfach unten drunter. Vielleicht können die Einzelnen auch untereinander kommunizieren, um die Informationen weiterzugeben. Ja, mein Weihnachtswunsch komme ich immer näher. Wie ich jetzt hier gerade sehe, fehlen nur noch 10 Abonnenten. Dann haben wir die 29.000, die hier in unserer Community sind. Also die 1000, das wird schon knapp, wie ich schon mal sagte. Im Schnitt habe ich so um die 500 pro Monat dazu. Da müssen also noch von den 60%, die da sind, die noch kein Abo angeklickt haben, was nichts kostet, keine Verpflichtungen hat. Das wird also knapp, ob da der Weihnachtswunsch von mir erfüllt wird und wir eine super starke Truppe sind. Dann habe ich noch eine unangenehme Sache. Ich werde jetzt schon seit einigen Tagen angeschrieben per E-Mail unter den Kommentaren und auch gestern beim Treffen hier auf Samui angesprochen, dass da so ein Dummschwätzer momentan im Internet sich breit tut, der über den Mario und mich herzieht. Ich kann mich also nicht darum kümmern. Was er macht, ist also strafrechtlich verfolgbar hier. Also üble Nachrede wird hier in Thailand verfolgt. Also da kann man also eine Anzeige erstatten. Ich habe aber im Moment da gar keine Zeit und keine Energie für so viel Blödsinn. Ich habe mal ganz kurz reingehört. Das ist ein Schmarotzer, der die Videos zerlegt von Mario und mir, selber nichts Produktives dazu beibringt, Informationen rüberkommen zu lassen. Wenn das euch stört, dann könnt ihr hier über den, ich werde den Kanal nicht hier sagen, das möchte er ja im Endeffekt, um mehr Klicks auf seinen Kanal zu bekommen. Diejenigen, die die Informationen bekommen haben oder ihn schon gesehen habt, ihr braucht nur auf seinem Kanal zu gehen und dann unter Kanalinfo
Da kommt unten Meldung und dann kann man etwas weiter, kann man dann also auch angeben, was euch an ihn stört. Die meisten bei mir im Kanal kennen das ja schon, den Bollinger damals, den habt ihr ja auch gekillt. 3-mal hat YouTube ihm auch den Kanal gelöscht. Und wenn genügend, da waren ja damals Tausende, die sich da drüber geärgert haben, was er da vom Stapel gelassen hat. Das war eine richtige Hetze. Wie gesagt, ich kümmere mich nicht darum. Das sind Trittbrettfahrer, die versuchen jetzt ein paar Abonnenten dazu zu kriegen und Klicks. Und dann nütze ich lieber die Zeit, schöne Filme für euch zu machen, Informationsfilme, schöne optische Filme mit der Drohne. Die Zeit ist da besser angebracht. Wie ihr seht, ich habe eine neue Kappe auf, diesmal eine gelbe. Die wird heute verlost. Und der letzte Gewinner war Solveig aus Süderlügum in Deutschland. Ja, die Kappe ist schon unterwegs. Das war hier eine pinke Kappe und heute haben wir eine gelbe Kappe. Und hier die Auflösung vom letzten Rätsel. Das war das Merit-Ressort an der Ostküste von Koh Samui. So, und jetzt blende ich hier wieder ein weiteres Bild ein für diese Kappe hier. Die hat jetzt wohl schon, sehe ich, ein paar Pünktchen. Das sind also Original-Schmutzpunkte von Geckos, schätze ich, oder von Fliegen. Da mache ich also nichts weiteres dran. Das ist ein Original von Koh Samui, von Florenz Kittel. Und hier nochmal das Bild. Und hier müssen wir dann mitteilen, wo das ist. Und der Erste bekommt dann diese Kappe. Okay? Ja, ich sagte ja, gestern hatten wir ja wieder unser Treffen, donnerstags um 18 Uhr im Treehouse in Menam. Die Bude war wieder voll. Wir hatten 15 Plätze reserviert und ich glaube, so 25 waren es bestimmt. War wieder ein sehr netter Abend, wenn man unter Gleichgesinnten ist. Und jeder ist da herzlich willkommen. Ihr könnt da gerne kommen. Hier blende ich mal ein paar Bilder ein von dem gestrigen Abend. War sehr schön gewesen und herzlich. Und ja, das soll es gewesen sein. Und wir sehen uns am Montag wieder. Tschüss.